jetzt die celebration cracker kette xxl der spürer edition wird zum ersten mal gezündet da drüben noch bisschen natürlich schöne kubis aus den titel da sind noch ein paar einzelne knaller drin wir machen die mal kurz auf so jetzt hier die celebration cracker kette xxl leider ohne herz mal sehen wie die ist so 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 wirklich ordentliches teil für um die fünf euro schön dreck gemacht hier sehen wir beim nächsten video wieder ja effekt ist feierwerk